Wind. Gebt dem Video doch ein Like, abonniert unseren Kanal und schaut die Glocke ein, dass ihr kein Video mehr verpasst. Und jetzt viel Spaß mit dem Video. Komm mit den Fenster beschissen. Ich finde das hure beschissen. Ich kann nicht an die Wange her, aber meine Knie sind einfach so hier an dem scheiß Metall. Ja, der Blitz. Ich bin Flash. Ja, 70 Mio. Und du? Ah, der 23.000. Die Antwort wäre natürlich 30 Millionen. Und leider ist der Mika sogar nicht. Nein! Nein! Ich habe heute eine alte Frau gesehen. Tschüss, ich habe mich gestern Am besoffen. Shopping. Intro! 50% von deinen Einnahmen mehr. Perfekt. Nein! Alter! Eskalation! Ich habe mich so Komm, Vortrag. Ich habe nein, gar nicht gelernt. Nein, komm so wieder Michi auf seine Höhe. Auf seine Höhe. Ich baue ein Hasenhaus. Nein, zieh dich nicht ab! Ich will nicht wieder öffnen. Ich habe seine Zähne gespielt. Ich will noch in den nicht. Wie heißt ein Bumerang, der nach dem Werfen nicht zurückkommt? Adrian. Das war's mal wieder komplett gewesen.